Weiter mit einer Geschichte fürs Herz. Immer freitags zeigen wir ja Ideen, wie Probleme gelöst werden können. Konstruktiver Journalismus. Heute geht's um Frühgeborene, die verletzlichsten Menschlein überhaupt. Vieles ist für sie lebensbedrohend. Hirnblutungen, Herzschlag oder Atemaussetzer und auch Sauerstoffmangel im Gehirn. Letzteres lässt sich allerdings kaum genau messen. Gängige Sensoren sind schlicht zu groß für die kleinen Köpfchen. An der Uni Zürich wurde nun ein Gerät entwickelt, das Sauerstoff präzis misst und damit Leben retten kann. Christian Seewald berichtet. Dieser Minisensor könnte das Leben vieler frühgeborener Kinder beeinflussen. Das Zürcher Start-up Oxyprem löst ein Problem, das für Frühchen lebensbedrohlich sein kann. Sie können endlich den Sauerstoffgehalt im Gehirn der Babys genauer messen. Es geht darum, dass sowohl zu viel wie auch zu wenig Sauerstoff im Hirn schädlich ist. Wenn man zu viel Sauerstoff hat, dann wirkt der Sauerstoff effektiv wie ein Zellgift. Und das führt dann dazu, dass die Kinder blind werden können. Und wenn man zu wenig Sauerstoff hat, dann ist es einfach so, dass die Gehirnzellen nicht richtig versorgt werden und sie sterben dann ab. Und die Konsequenzen, die man wirklich nur von 5 Minuten hat, wo der Sauerstoff im Hirn nicht gut ist, die Konsequenzen hat man dann einfach sein Leben lang für sich. Hier in Schlieren entwickeln Alexander Nitsch und sein Team die Sensoren. Bisher gab es nur Messgeräte für Erwachsene, die auch für die kleinen Köpfe der Frühchen genutzt wurden. Doch die sind zu ungenau. Grundsätzlich ist es so, wenn man die Präzision vergleicht, wo andere Systeme etwa jede 6. Messung falsch messen, ist die Oxyprem-Technologie in der Lage, um nur bei jeder 200. Messung einen falsch positiven oder einen falsch negativen Wert anzugeben. Daher haben sie einen präzisen und biegsamen Sensor gebaut, der sich an die kleinen Köpfe anschmiegen kann. Dafür musste der Entwicklungschef viel tüfteln, um diese Idee umzusetzen. Überall, wo elektronische Komponenten sind, wird es starr. Das will man nicht, weil man mit einem möglichst flexiblen, biegbaren Sensor. Und auch da glaube ich nicht, dass man noch großartig Platz sparen kann. Von daher würde ich schon sagen, wir haben da die Grenze des Machbaren erreicht oder sind zumindest sehr nah dran. Dem Start-up fehlen mehrere 100.000 Franken, um das Produkt auf den Markt zu bringen. Dafür suchen sie noch Investoren. Dabei helfen die Sensoren schon jetzt bei der Forschung im Unispital Zürich. In Studien haben sie durch die Sensoren herausgefunden, dass Musiktherapie das Gehirn der Frühchen beeinflusst. Ich finde es völlig faszinierend, dass man mit so einem kleinen Sensor, der so weich ist, also den man einfach nur anlegen muss, so viele Informationen bekommen kann. Wenn Musik erklingt, verändert sich der Sauerstoffgehalt im Gehirn. Das haben sie durch die Sensoren bereits zeigen können. In ihrer aktuellen Studie wollen sie nun untersuchen, ob sich vielleicht sogar Prozesse bei Mutter und Kind im Kopf angleichen. Deswegen interessiert uns jetzt nicht nur, was passiert beim Kind, sondern was passiert auch bei der Mutter und was passiert vor allen Dingen dazwischen. Also gibt es Synchronisationsprozesse. Und wenn wir das zeigen könnten, würde das darauf hinweisen, dass das Singen und die Musiktherapie eben auch die Bindung fördern kann. Bindung ist ein ganz, ganz starker Faktor für Resilienz, für psychische und für physische Gesundheit im ganzen Leben. Und das wäre ein großer Gewinn für die Kleinsten. Mit den neuen Sensoren wollen sie beweisen und sichtbar machen, dass Bindung mehr als ein Gefühl ist und sie durch Musik verstärkt werden könnte. Es ist toll, um das zu sehen, wie die Sensoren da im Einsatz sind. Also allgemein ist es allgemein eine schöne Szene. Es hat so viel Hektik und Stress im Spitalalltag. Dann so einen Moment mitzuerleben, ist toll. Mit ihrer Idee bringen Alexander Nitsch und sein Team die Forschung bei Frühchen um einen wichtigen Schritt vorwärts.